Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Una sa lahat, mag-rate ako sa inyo ng Merry Christmas and advance Happy New Year! God bless to all and stay safe for all. And ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang handa namin ngayon sa Christmas. Kahapon, bumili kami ng Gans. Ang Bisaya sa Gans sa tuwa itik. Bumili kami ng itik, tas yun na siya. Pakita mo, manchats, yung itik na binili natin kahapon. Yan siya, guys. Ang laki niya, guys. Ay, ano na namin sa oven? 5 kilo. 5 kilos siya, guys. Tas, ang magkano, before costed, ay 80 euro. Istorya, guys, na mahal siya, guys. 80. Mahal siya pero worth it naman kasi Pasko. Kailangan natin maghanda kahit hindi gaanong madaming handa. Ito lang ang handa namin. Tapos yung cake namin. Yan lang ang handa namin sa Pasko. Ang importante yung kalusugan natin. Walang sakit. Yan lang ang importante sa Christmas. Yan ang palagi ko inano sa dinadasal ko sa araw-araw. Gabi-gabi yung kalusugan lang. Hindi naman masyadong maraming handa, basta ang kalusugan lang ang importante. Yan lang siya, guys, ang masasabi ko. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano namin gagawin yung Gans, yung itik, kung gaano namin gagawin. Papakita ko sa inyo mamaya, okay? See you in my next vlog, okay? Bye-bye! Guys, nandito na kami. Gagawin na namin yung Gans namin kung paano namin gagawin. Ipapakita namin ng asawa ko kung paano namin gagawin yung Gans. So, okay. Manchats. Hi, my friends. Happy Christmas. No, Merry Christmas. So, Merry Christmas for all the world. Yeah? I hope this shit coronavirus is done next year. I hope. Yeah, I hope so. For all the world. And, yeah, my wife, big one. 5 kilos. 5 kilo siya, guys. Oh, ang laki na yaman. Oy. Corazon. Das ist Corazon. Aber it's not for eat. Das ist nicht for it. Aber this is for eat. Ja. Mein Hemd. Muss aufpassen. Das ist zum Essen und die Flügel. Die Flutschen. Das ist sehr groß. Oh. What is it? Yan na siya, guys. Ja. Nun müssen wir the wings Ja. and the neck. Yan na siya, guys. Pinutulan niya. Yan ang handa lang namin, guys. So. Lucky naman niya. This is for salsa. Yeah, for the sauce. It's for the sauce. And the same, this one is for the Yeah. sauce. Yan, muss. This is also for sauce. I teach you later, you make the sauce. Alles gut. Sariling sikap. Knochenbrecher. Jeps. So, Genau. das legen wir mal Ja, auf den Teller. Also auf den Teller. So, Yan na siya, guys. Nilagay na namin dito. At ngayon, so. Das Fleisch here, this meat what is here under, this is really, really yummy. This one.
And this part. This is Bye. really, really yummy. This part here. Yeah. And this. Oh, so gross. This big one. Big one. Ganso. And this is pure fat. This is later good for we say Sauce. for the salsa. Yeah, sauce. Fat. Yeah. So. Ano na niya, guys? I'm looking or have some things inside, but it's okay. It's nothing. Nothing inside. Good. Stomach, das ist die Brust. This is ash. Exactly inside. This is good. So Guys, nandito na naman kami. Papakita na namin kung paano namin gagawin yung Gans, yung itik namin. So, let's start with oil. Let's start with oil. Ginawa niya Massage von dem Gans, die Öl, damit es Cruzus. Ayun, kanang mura siya kuan ba sa tawagan na kanang nigkuan bitan nimo kanang ang panit lami. Mura siya glachan. Yan na siya, guys. Gihimasimas, massage. Andere Seite. Yan ang paano namin gagawin ang Gans namin. Yan ang way namin kung paano namin gawin. Yan na siya, guys. Gibali-bali na. So, the next step is salt. Salt. Or Asin. is better ajo, a little bit ajo. Ahos. Inside. Ahos. Nilagyan na namin ng ahos. What is this? Fat. Ajos inside. Ajos. Ahos. Not too much. Not too much. A little bit ajos. Dili daghan na ahos para Pflaumen. Pflaumen. Brevas. Wie sagt man Pflaumen? Na, ich habe vergessen. Also you forget it? Ja, Pflaumen. Pflaumen. Ich will eine. Yeah. Yummy. Boing. Pflaumen. Manzana. Apple. Manzana inside. Wie sagt Thymian? Wie sagt man Thymian in Philippinen? Ich weiß nicht. Thymian. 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 Kalimut ko masyal. Thymian. Cebolla. Du hast vergessen Salz oder später? Spät. Salz kommt nur von außen. I forget the salt inside. My wife, she say, it's okay, it's okay. She always have right. Always, always. Not always. Immer hat sie recht, immer. Darum höre ich auch öfters auf sie. Mehr auf sie wie früher. Salz. Salt. So, Asin. now. Dam. Rein damit. Rein damit.
So. Cebolla. Manzana. Sieht man dick aus. So. You see? So. So. Close. So, wo ist denn jetzt die Brust? Wo ist der Rücken? Das ist der Rücken, ne? Ja. Und das unten ist die Brust. Dann Brust nach unten. Übersetzt das. Ang kanako nung may dughanan sa ilawom. Nicht vergessen Salsa und Ja, kommt schon. Kommt sofort. Machst du bitte den Ofen an? 150? 150. Ja. So, this is fat. This is good for the salsa later. So, and now more salt. So, yeah. Massage. Massage, genau. Not too much. There is a door. Genau. Massage, massage. Yeah. Lecker. Yummy, yummy. So, salt. So, always immer auf den Bauch legen. Ja, Sag mal. ich habe schon gesagt. So. So, wir machen das genau wie wir es gesehen haben, ne? Ja. Wir machen kein Paprika, nichts drauf. Ja, nee. nee. Nee, wa? So wie wir es gesehen haben, so machen wir das. So. Ja, in Backofen. Ja, und jetzt in den Backofen. Jetzt ato na ibutang din sa 150 degrees, 3 hours. 3 hours siya, guys. 150 degrees, 150 3 degrees hours. ang kainit. Hi guys! Magagawa na ako ng sauce sa aming Gans. So, unahin natin yung oil. Lagyan na natin ng oil ng hindi gaano marami. Kunti lang siya. So, yan siya guys. Bisschen mehr. Ein bisschen mehr. Ja. A little bit more. Yeps. So, in the next step, painitin muna natin yung oil. Yung leeg, yung kasing-kasing, yung pako, nandito na lahat. Isabay na natin. Hintayin muna natin kung mainit yung oil. Yung mantika natin. What is this? Isapsyon, grabe isa. Kasing-kasing, pako, liog. And Oh, yeah. hot. Kasing-kasing. Kasing-kasing. Ah, ja. Sa Bisaya, kasing-kasing. Mm. So, makits? Ja, random. So, ako ilagay dito yung mga pako, liog, at yung kasing-kasing. Yan ang sauce namin na gagawin. Hindi ako expert ha, yung asawa ko lang ang taga
Nagsasabi kung anong gagawin ko. So, linisin natin yung shopping board. Happy Merry Christmas to all! Stay safe! Yeah. I see you later. See you later! Bye! Okay, bye. Hi guys! Nakalimutan namin i-video yung paglagay namin ng mga pautahe sa aming sus. Ang una namin nilagay is yung sibuyas, tas yung apple. Manzana. Apple. Apple. Und dann die nächste ist ein bisschen braten von 10 Minuten. Und dann die 10 Minuten, Not German. ja, 10 minutes. Und dann nilagyan ko ng tomatenmark. Ito yung tomatenmark na nilagay namin dito. Tapos na nilagay namin. Tapos, sunod ng tomatenmark is yung wine. Ani? That's wine, no? Yeah, white wine. Para sa sauce namin, white wine. Tapos pagkatapos namin nilagay yung white wine, yung geflügelfund. Tapos yan ang nilagay namin din sa sauce namin. Tapos yung namin, bouillon. One kleiner Löffel. Usa ka kutsara ang nilagay namin at nilagyan namin ng tubig. Con agua. So, yun ang kalabasan ng sauce namin, guys. Tignan nyo naman, guys. Masarap, di ba? 20 minutes na ilutuin. Ang sauce namin, 20 minutes. Tapos na to. No, cebolla. Sibuyas, and apple. apple. 20 minutes. Yeah, 20 minutes. Yeah. And cooking all this 45 minutes. Yeah, 45 minutes. Cooking. When it's all inside. Yeah? Yeah. When it's all inside, Halo ng 45 halo. So, okay. So, bye-bye, I- guys. Merry Christmas and Yeah. advance Happy New Year. Bye, friends. Bye. Bye. Hi, guys. Papakita ko sa inyo kung anong ginawa ng asawa ko ng Columbia cake, Christmas cake. Columbia Christmas cake. Ginawa niya to nung Sunday. Tas 3 days or 4 days? 4 days. Yeah, 4 days na ngayon, hindi pa namin ginalaw kasi 4 days, paanuhan pa siya pag pila ka adlaw para makuan, gibutangan siya o kanang room on wine. O, ipapakita ko din sa inyo kung anong nilagay, kung ano ang nasa loob ng cake, Christmas cake sa Colombia. Ito siya guys, sa loob yung, kanabitang mga Dry fruits. Dry fruits. Pflaumen. Papakita ko sa inyo, guys. Yan ang siya. Pero pwede siya kung kain. So, too quickly, my love. I don't see. Mandel. Nuts. Hazelnuts. Nuts. Und saltanen. Ang sa tawag ano sa tuan, nakalimot ko. Piyaat. Kalimot, guys. Yung glaso, Yan ang gagawin ko ngayon. Tapos yung pang-decorate namin, lagyan ko siya ng Merry Christmas. Pero, first, gagawin ko muna to yung glaso. Aber erstmal auspacken. Erst anuhin na natin guys atong ablihan. Kung ano na. 4 Tage, ne? Yeah. 4 days. 4 days namin na hindi namin ginalaw. This is better. 4 days, so with plastic as rum and wine. Yeah. Observes the cake. Tignan niyo ba guys? Masarap. Siya ang gumawa niyan, hindi ako. Wow. Gitaitok ko guys, hindi ko siya sinamahan na gumawa nito, ako siya lang. Sieht verbrannt aus, ist aber nicht verbrannt. Yeah. Wait a minute, the sauce. I must put the sauce down. So. Yeah. So, yan siya guys. Pakita namin sa inyo guys. Es ist verbrannt, aber das ist nicht verbrannt. It's not brand. So, next step naman natin gagawin yung para makuhaan siya. Hindi siya tanawon. Yan.
siya yung lasyo. Para mura siya og sa amin ba. So may chats pa ano. So, okay guys, bye-bye. Papakita ko sa iyo later kung ano ang design na gagawin ko. Bye-bye. Bye, bye, friends. Hi guys! Hi! Merry Christmas to all viewers out there! Ngayon, lalagyan ko na yung cake namin na para maganda siya tignan. Pakita mo, my chats, yung ginawa natin yung ano para maganda siya tignan. So, mag-start na ako. Yeah, So, already. yan na siya guys. Yan lang siya. No, das ist laut, wenn das nicht Bitte? das ist nicht genau, Doch. oder? Columbia Christmas cake. Yeah, with nuts, dry fruits, and wine and rum. When you need the recipe, please write us. Kung gusto ko na mong kung need nyo ng recipe nito, suwat lang daw ko na mo. Comment down below. Para lang nagpintura. Pintura. Reicht es? It's enough? No? It's not too much? But I think I think it's okay. Ja? Denkst du? Ja, ist schon alle? Ist nichts mehr drin. Ja, doch, ein bisschen. Tu doch mal den Löffel raus. Tu mit dem Pinsel den Löffel abstreichen. Ja, genau. Sehr gut. First time ko itong gumawa nito, guys. Yeah, I speak German. Hindi ko kasi hindi ako mahilig maggawa ng cake. Sieht mir lecker aus. Ja. Fantastico. Ang gumawa nito yung asawa ko, Colombian Christmas cake. Colombianische cake. Ja. South America, Colombia. Schön. Super sieht er aus. Yeah. So, I hope it's yummy. First time na ginawa niya to. First time, exactly. First time we did it. This cake. This cake make my mother when I'm a child and was really, really always really, really yummy. That's why I remember. Para lang nagpintura. Huh? Geil. Deine Freundin in München, hat die auch, kann die das auch sehen? Yeah. Ah. Frohe Weihnachten in Bayern, euch zwei. Ne, drei, ne? Nee, eine.
Ich denke, sie hat Baby. Noch nicht. Ach, noch nicht. Ja, aber es sind ja schon 3. Nächstes Jahr. Frohe Weihnachten. Kommt uns mal nach Berlin besuchen. Platz haben wir genug da. Schön. Super sieht der aus. Siehst du? Das reicht? Ich hab gedacht, es ist nicht Na, reich. doch. Unsere Christmas cake. Cake. 2 persons, really big one. Is enough for 10 persons. Ja, warum nicht? Genau. Yeah, this really looks good. Looks good, the cake. I hope you have hungry when you see it. Appetit. Appetit, genau. Wie sagt man Appetit auf Philippinisch, auf Tagalog? Appetit. Hast du vergessen? Oh, yeah. Oh, Bigutom, anil. Amot nakalimot ko, siya palgas ng chat. Ja, Ja. ist nicht so gut, aber ist egal. Dafür gibt's Google, ne? Ja. Ja. So, my friends. So, tingnan nyo guys! Maganda na ang cake namin! Super. Looks really good. So, bye-bye guys! Merry Christmas and Bye. Happy New Year! Yeah, we see us later. Come on, I want you see the Gans in the oven. Yeah. What's doing? Look. Wow, oops, too hot. Yeah, need 2 hours more. And smell really good. Erst einmal, das muss trocken sein, mein Schatz. So, yeah. Dann kann man jetzt... Okay. Bye, bye. Zeigst du Rotkohl? Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Merry Christmas to all! Ito yung handa namin ngayon, my chats. Hello! Yan ang handa namin. Ho, ho, ho! Yan, Santa Claus namin. Oh, Santa Claus is here. Mga una kami guys. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang ulam namin ngayon, yung handa namin ngayon. Colombian cake. Colombian cake. Ako lang nagawa dyan. Yung ano namin, Gans. Gansu. Knödel from Germany. Yeah. Knödel. My chats, Rotkohl. say hi to my vlog. Sorry? Say hi to my vlog. Hi to my blood? Yeah. See? Please, please. I need too much minutes. Yeah, my friends. Hear what I say. Yeah, I'm a little bit drunken. A little bit too much wine, you know. But I feel me super with my wife. My wife, the best wife in the world. Yeah, the best wife in the world. Yan ang... Thank you, Jesus. You bring me Charlie to me. Thank you. Yan ang ulam namin ngayon, guys. Yung handa namin. At hindi magpapahuli yung kanin. Kanin pa din. Ang sauce namin, ginawa namin kanina. Rotkohl. Lecker, Rotkohl. Repollo rojo. Repollo rojo con manzana.
Tignan niyo guys, yung With sa akin, apples. Yeah. yung wine namin. Vino, torta. Yan siya guys, yan na yung, pakita ko sa inyo yung ano namin, view. Yan siya guys, yan siya. Sige guys, mga unami. Yummy. Sige guys, bye sa ngayon, bye-bye. Kasi kumain na kami, bye-bye. Bye! Hi guys! Ngayon, magbubukas na kami ng mga regalo. So, papakita ko sa inyo lang. Ma-share ko lang sa inyo. So, my chats. Yeah, your regalos. Yeah. Yeah, guck mal. All full. All full here. Okay, you beginning, please. Was ist das? I don't know. You must look. Ja? What is this? Ich weiß nicht. Ein Pullover? Ich weiß nicht. Mach auf. Soll ich mehr Licht machen? Ja, ist gut. Was ist das hier? Amazon? Amazon. Was ist das, guys? Musst du direkt anziehen, ja? Das hier. Pullover. Eine Jacke. Oder? Was ist das hier? Weiß ich nicht. I don't know. Sehr schön, hat eine. Ja, Reißverschluss. Ja. Was ist das? Eine. Bademantel. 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 When you're coming from the shower. Mal gucken. Du wolltest doch immer einen. Und schön blau. Ist der schön weich? Ja, sehr schön. Ist nicht gut. Zu groß? Nee, ist okay. Oder zu groß? Das ist Das echt? ist S. S? Ja, das ist okay. Ist nicht so. Oh, meine Lieblingsfarbe. Ja, siehste. Du guys, yung first Ja. Regalo. Dreh dich mal rum. Ja, schön. Sehr schön, Bademantel. Ein Bademantel. Den wolltest du doch immer haben, Ja. Bademantel. Maganda po siya guys. My favorite color. Ja. Sehr schön. Oh, Schön und weich? warm. Schön weich? Ja. Ja. Oh, sehr schön. So, next present. Sehr schön. Danke. Na, bitteschön, mein Oh, Schatz. sehr schön. Das ist mein Lieblings. Oh, sehr schön. Hat auch nicht vergessen. Das ist sehr Ja. schön. Freut dich? Ja, ist gut? natürlich, sehr schön. Bademantel. Und du auch. So, das ist von mir. Das kleine, ja. Ja, mach auch. Mach du auf für mich. Das Make- is for my kaning sa ako ng asawa guys, ako mag-open. Kasi siya may ang cameraman ngayon. Yeah, I'm the cameraman. Exactly. What is this? Ich weiß nicht. Yeah, you bought it for me. Remember? Das is for my husband. Yeah, you bought it from me. Wow, for my für einen Drucker. Wie sagt man Drucker auf Filipino? Sa kanang iyang pang photocopy ba? Yeah, color. Color. Yeah, Siya guys, pang color. colors from my machine, Sa ako Canon ang machine, colors. pang Impression for this machine here. Yeah, I don't have color more. Yeah, So, ngayon bubuksan naman natin this one. Yeah, kung game is das yan. this is for you. Okay. This is for you. Das ist eine Bild. Picture. I don't know. Ich weiß das. Ich weiß das. Kuan kayo rapper kas. Alles online. Yeah.
Lockdown diri guys. Yeah, we have lockdown, then I must make all online business. Wow. Was ist das hier? Make open. Genau. Oh, I'm so full. Oh, das ist ein Bilder. Sister, ich habe ihn gesagt. Das sind 2 Bilder. Oh! Ah. Ja. Was? You like it? Oh, so schön. Yeah, you Was like für it? eine Hochzeit. Yeah. Nein! Yeah. When we married. First time Yeah. namin may picture ng pagkasal namin. It's the day when we married. Yeah. Ngayon lang. Yeah. Yung kasal namin guys, yung picture namin. Yung This day we pagkasal. married. Pagkakasal namin. 3 Oh, so January. 3 January. Mag 5 years na, 5 pong yari sa amin. 5 years together and 3 years marriage. Yeah. 4 years next year. Next year now in January 3, 4 years 4 marriage. years. Oh, so schön. Ja. Gefällt mir so sehr. Ja, gefällt dir? Habe ich dir doch Meine gesagt. Familie. Ja, genau. Deine Familie. Große Überraschung. Ja? Surprise. You like it? Ja, so schön. Ah, ich bin sa... Kuhan pa kay ko diri guys. Oh, Yeah. daot. Daot pa kay ko diri guys. Yung papa ko, yung... Mama, Sister, Meine Papa. Mutter, meine Schwester, meine Aunts. Tante. Hm. Yung nag-ano ka namin, nagluhod. Schön, mein Schatz, gefällt dir? Ja. Das glaube ich dir. Das gefällt dir, ne? Ja, so schön. Ah, siehst du? Das erste Mal, Ich wir haben wusste, ein ja, Foto. ich wusste, dass dir das gefällt. Ah, so schön. Das war auch meine schön. Idee. Meine auch schön. Idee. Ja, das ist das Beste. Wir 2. Mein Vater ist so glücklich. Ja, der ist glücklich, happy. Und wir, muah, Kuss. Schön, Schön? mein Schatz. Ich hab das nicht gedacht, dass du hast das. Ja. Weil wir... So schön. So, und jetzt das andere da hinten. Ja? Ja. Nein, na ja, genau. Das auch Bilder. Ich weiß. Wow. Noch einmal Bilder. Das ist, damit ich hier an der Wand nie vergesse, dass du mein Leben bist. Dass du meine Frau bist. So schöne Geschenke. Ja. Das ich habe. Genau. Ich habe die Bilder noch nicht gesehen, aber die sind super gemacht, ne? Ah, hat er nicht gesehen? Ich habe die ja noch nicht ausgepackt. I don't pack it out. That's why I don't know idea. What is Nochmal. this? Noch ein Bild. Ah, das 10 Euro Rabatt. Ja, das ist gut. Oh, das ist die Herz. Ja, this is our heart. Ja, Mala in meiner Pascua. Pascua. Mala Guck mal, Pascua. Guys, das ist Du unglaublich. musst das ist so echt. rumdrehen. Nein, andersrum. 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 Ja, genau so. Das ist echt. Yeah, this is real. This Yeah. is real. I lie with my wife in Malapascua on the beach, Yeah. and then I see the clouds, and I see this heart, and I make immediately a photo. This is really, really nice for me. Kann man die Papier auf Plastik? Ja, klar, das kann man abmachen. And this heart, I see this heart and I say, wow, this is a message from Jesus. We are wife
Yeah. and husband. Guys, das is This is real. Yun siya, guys, kasi ako ang nag-picture nito, guys. Totoo, mga 3 years na yata itong picture man siya. Malapascua. Diary, no? We lie on the beach Yeah, in Malapascua. in Malapascua, and I say, my love, look, this heart. And I make the picture. Oh, du hast ein Fotobilder gemacht. Schön? Ja, Das ist ein super Foto, hä? das ist echt. Das ist wirklich. So? Nein, hochkant. So? Genau so, ja. Weil die Palme ist ja unten, siehst du? Die Palme ist unten. Das ist so schön, guys. Das ist echt hart. Guck mal. Ja, das ist ein richtiges Herz. Ja. Das ist, tinuod ko ni siya, guys, kay ako ang nag-picture nito. Schön? Ja, das ist auch cool. So, next. Das ist so machen. Ja. Die hängen wir morgen auf, ja? Nächste. Tomorrow. This one. Was ist Ja, weiß ich nicht. Ist heavy? Ang regalo ko nung pag-birthday lang ng asawa ko, guys, pakita ko sa inyo. Nakalimutan ko pala. Regalo from me. Yeah, yung pag-birthday niya, December 15. Ja. Yung regalo ko sa kanya, pero malaki siya, guys. Yeah, Nikes. Nike name, Jordan. Jordan is from Nike. Jordan is Yan from ang Nike. regalo ko sa kanya pag-birthday niya, guys. Kaso Yeah. malaki siya, isa Really uli namin. nice. Really nice. Isa uli namin, tas i-ano namin yung size ba? Kasi 43 to. Yeah. 45. Oh, it's okay. It's okay. Das ist schön. aber Yeah, schön. really nice. Thank you, my love. Bitte schön. So, das Päckchen. So viel. Was ist das hier? Das ist für weiß dich? ich nicht. Das ist für dich. Für mich? Alles für dich. Das ist der beste Geschenk. Was? Die Bilder? Der da. Ja? Sehr Hochzeit. Oh. Oh. Die, Oh. das ist mein... Oh, nein. Ja. Du musst erklären, dass das andere kaputt gegangen ist. Erklär den Leuten das. Guys, yung ring light ko nung maliit, nasira kasi It binalik was namin. broken. Tas, It's so old. Yung binayad namin, nabalik sa amin ba, binalik namin yung yung una naming ring light, tas binalik yung pera, tas binili ng bago ng asawa ko. At hindi ko alam na binili niya malaki. Hindi ko alam to, na malaki ang binili niya ring light. Schön? Ja, was, Mach auf. das ist so schön. Aber es ist ein bisschen schwierig aufzumachen. Genau, zieh das raus. Ring light. First, yung ring light ko dati kasi maliit lang ba? Genau. Laki, oh mein Schatz ist sehr groß. Ja, weil groß ist immer teuer. Ja, Das andere war ganz klein. Das ist ganz groß. sehr billig. Das ist echt sehr. Was ist das hier? Weiß ich nicht. Ich habe das ja noch nicht aufgemacht. Die Stand. Blogger Wow. Wie heißt das nochmal? Ein Stethoskop? Ne, wie sagt Das man ist nochmal? Stand. Ja, ich hab's vergessen. Aber wir haben das noch eine. Hä? Wir haben noch Das ist aber speziell dafür. Ach so. Das ist Stand, ne? Ah. Das ist sehr groß. Was ist das? Wow. Boah. Warum sehr groß? Ja, weil du kriegst immer das Beste. For the best wife, the best things. Guck mal, guys. Ja. Light. Hindi ko akalain na ganito kalaki. For the best wife, the best things. So simple. Oh my God. Yeah. This is professional. Professional. Yeah. Pag-vlogger
wir machen ja Vlogger. Yeah. YouTube. Yeah, of course. Das ist echt unglaublich. Wa? Ja. Hat eine Tasche. Ja, weil solche Sachen sind teuer. Groß. Ja, dann guck mal weiter. Looks what's going on. Boah! My God, what is this? Ring light. Ang laki. Ring light. The really, really big ring light. My But ang laki. This is for professional, for models. You. Yeah. Mula sa kaliba. Yeah. Das ist echt schön, weil hat eine Tasche. Nice. Boah, ich habe nicht gedacht, dass das so groß Ja, ist. ich auch. Aber das sind verschiedene Farben. Das ist total der Hammer. Was ist das hier? Ah, was ist das hier? Voll Lichter. Verschiedene Lichter. Rotes Licht. Kannst du dran machen. Weißes Licht. Weiß ich nicht. Aber ist besser wie da ist auch noch ein Controller dabei. Wo ist die Wie sie Fernbedienung? guckt. Ja, du musst ja gucken, Schatz. Gebrauchsanweisung. Ah, Fernbedienung. Ja. Ich hab die- Ja, guck mal da rein. Guck mal in den Karton. Das ist für Special. Mag-vlogger na kami, Yeah. guys. Gibilhan na dyan ko niya malaki na ring light. Kasi yung maliit na naguba. Kipp doch aus. Dann kommst du mit dem Arm gar nicht rein. Genau. Oh. Ah, das ist die Fernbedienung. Sehr klein. Nein, das ist eine größere Fernbedienung. Ja, doch. Ja? Ja, Weiß ich nicht. klein. Oh, aber ist okay. Ano Ich glaube, das ist die Fernbedienung, ne? isimbol namin yan bukas, guys. Kasi, aber wir machen das morgen alles. Nein, heute Abend aufbauen. Weil wir müssen gleich ein Video machen. Ich We mach make a wieder- video tonight. Weil I have another surprise. Ich mach wieder zurück. Ja. Schön? Ja, sehr gut. Ich habe das nicht gedacht, weil letztes Mal wir haben gezahlt 22 Euro die kleine und jetzt wie viel Na, kostet? guck mal. Das ist für Profis. Für Profis. Du wirst ja Profi jetzt. YouTube-Profi. Und dann brauchst du ein Profi. Ich brauche Minuten. Ja, du brauchst ein Profi-Gerät. Guck dir das mal an, wie groß das ist. Das ist ja unglaublich. Was denkst du, wie hell das ist? Das ist echt. Das ist really, really a lot of light. Schön. Nice. Oh, ich habe das nicht gedacht, das ist sehr groß. Das ist sozusagen. So. Nicht, es geht kaputt. Oh, sehr groß. Auch ein. Wie heißt das? Eine Tasche. Niva. Nivo. Niva. Sehr groß. Kann man in Philippinen, wenn ich mache Urlaub, ich bringe das auch in Philippinen. Ja, kannst du so mit in der Hand nehmen, genau. Pass Ah, auf, das ist sehr das, groß. ja. Vorsicht, genau. Wir brauchen Musik. Aber nee, das Du kannst ja Musik auf das Video machen später. ist Copyright. Leg das mal auf die Seite. Leg's auf die Seite. Ja, genau. Nächste. Das ist das hier. Das ist für mich. Das ist für dich. Ja. Was ist das hier? Ich weiß Das es ist für nicht. meinen Husband. Hey, Charlie. So viel. Das macht dir Spaß, hä? Ja.
Unboxing. Mach auf. Ich habe das nicht gedacht, das ist so groß. Zieh von unten. Ich bin Expert von Aufbacken. Ja, bei so viel Geschenken. Weiß ich nicht. Hol raus. Das ist Leg da hin. Ich bin noch am Filmen, Liebling. Ballonas. Ja, schön. Ah, das ist von Spielen. For play. Das ist Joke Pocket. Was ist das? Mal gucken, das ist. Ballon? Ballons. Ja, und mit. Ja, mach raus. Ja, genau. Und was macht. Hm, Und was ist das hier? weiß ich nicht. Ich habe da noch nicht reingeguckt, Schatz. So, Aufblasen. Ja. Eine Blasmaschine, damit die Ballons an der Decke. ach so. Ich erkläre dir das später. Gleich machen wir ein Video und dann erkläre ich dir, wofür das ist. Ja? Ja. Okay, guys, that's it. You must say what I say in German, but the peoples in the Philippines not understand German, you know? Yeah. Then explain what we make Mag-video. first. Unya guys, mag-video mi kung unsaon ni paggamit. Hindi Yeah. hindi ko pa kasi alam kung paano gamitin. So, see you in my next vlog, guys. Okay, bye, Merry my Christmas friends. and Bye. Happy New Year. Happy Ciao. New Year and Christmas time, all this day. Happy New Year. Happy New Year. Thanks, Merry Christmas friends. and Happy New Year. Bye. Bye. Hi guys! Diba, ipapakita ko na sa inyo kung ang ring light namin, na symbol na namin kanina. For Christmas. Yung pinaskuhan Time. ng asawa ko kanina. Tignan niyo ba guys? Yung Musst du von unten nach oben, Schatz. Ja. Von unten. Tignan niyo ba guys? Maklisch an mein Schatz, bitte. Yan siya guys. Noch eine. Oh, so schön. Pinaskuhan ng asawa ko ngayon. Ngayon lang na symbol. Dankeschön, mein Schatz. Mag-vlogger na tayo, guys. Vlogger. Maano pa na siya, mein Schatz, no? Kann man auch groß machen? Ja. Kannst du hier ganz hoch, von oben so. Sehr schön. Sehr schön. Darum geht's doch gar nicht. Die Sache ist die, wenn dich dein Partner anbiegt, dann solltest du dich vielleicht noch mal bei deinem Partner melden. Hi.